Die Rakete muss Ausfallsicherungen haben. Versuche Überbrückung. Dima, tut mir leid wegen vorhin. Überbrücken. Sicherheitsprotokolle überbrücken. Oh, Zinos Codes sind ungültig. Die Ravello hat gewusst, dass er ihm nicht trauen kann. Nicht gut. Start? Wirklich? Das ist ganz unwahrscheinlich. Ganz unmöglich. Dima. Start? Sehr wahrscheinlich. Nicht unvermeidbar. Hast du Zeit für eine Heldentat? Ja, aber Heldentaten sind meine Spezialität. Rico, das Ziel der Rakete ist die Provinz Bayer. Bei einem Einschlag sterben Tausende. Da hat er recht. Merken Sie sich meine Stimme, Rico Rodriguez. Ich kannte Sie mal. Heute sind Sie nur noch ein Opfer für die reinigende Flamme. Leben Sie vor, Rodriguez. Nein. Aber Nico, wir brauchen diese Rakete. Kannst du sie über dem Meer abstürzen lassen? Nein, Shirtle. Es gibt kein Bier auf dieser verfickten Rakete. Jetzt wird's interessant. Raketenflugbahn geändert. Faszinierend. Ach, Kinderspiel. Rico, du bist unglaublich. Das müssen wir feiern. Nein, das war erst der Anfang, Mario. Wir müssen uns sofort treffen. Mario, ich bin da. Was ist so wichtig? Mario! Wo steckst du? Oh, nein. Ich bin in eine Kuh verwandelt worden. Nur der Kuss seines Prinzen kann Murio befreien. Da bin ich aber froh, dass ich kein Prinz bin. Bitte küss mein Kuhgesicht. Nein. Murico! Nein! Wo steckst du? Sag mir, wo du steckst, damit ich dich umbringen kann. Nur dein Kuss offenbart die Wahrheit. Ich drehe dir den Hals um, verdammt. Er hat die Kuh gekümmt! Hey Jungs! Riko hat die Kuh gekümmt! Du bist nicht mehr, mein bester Freund. Stell dich nicht so an! Wir sind unten auf dem Weinberg, auf dem immer die Movello-Spezialräde angebaut wurde. Für Murio mache ich doch alles. Tut mir leid, Riko, aber das war total witzig. Du hast eine Kuh geküsst. Irgendwann bring ich dich um, Mario. Du hast eine Kuh gekümmt! Du hast eine Kuh gekümmt! пов